Anschläge der englischen Schiffsartillerie. Britische Jäger und Kampfflugzeuge greifen den Hafen von Dieppe an. Im Feuer unserer Flakartillerie müssen sie immer wieder abdrehen. Hacksicherung in den Straßen von Dieppe. Abschuss! Deutsche Jäger sperren im Zusammenwirken mit der Flakartillerie den feindlichen Kampfflugzeugen und Jägern den Weg. Luftkampf in großer Höhe. Wieder ein Abschuss. So geht es an mehreren Punkten zugleich über den Kuban hinüber, der in breiter Front überschritten wird. Feuer auf MG-Nester. Unsere Truppen dringen kämpfend in die Stadt ein.